Der Sonn aus unserem Osten, Leute, ja, das ist wirklich Sonn, und so tanzt in der Mulattin, mein lieber Mann. Also nicht nur im Klang ist Sonn, denn mehr noch als im Ton entsteht in der Hüfte die Klangrevolution. Habt ihr noch nie eine Mulattin, Leute, im Oriente Sonntanzen sehen? So richtig mit Glut? Eine von denen, der durch die Venen kubanischer Rumpf liest statt Blut? Schau nur, schau, wie sie schwingt, das ist ungeheuer, ungeheures fleischliches Beben, da lodert das Feuer. Schon klingt der Gesang der Bongos, Prikipo, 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 und in Kalebassen rasseln, reife Samen, kichern, prasseln, tschikiritscha, tschikiritscha, tschikiritscha. Und wenn ein Mädchen sich erhitzt, löst sie den Gürtel, der verschwitzt sich übers prallgefüllte Kleid, wie eine Schlange windet. Und wenn sie ihn, sich schüttelnd von der Hüfte bindet, mixt sie den Trank der Lüsternheit. Sie hasst die Selbstbetrügerei, bevorzugt klare Sachen, denn ist das Leben erst vorbei, da hast du gar nichts mehr zu lachen. Also Montag bis Freitag, Plackerei, und am Sonntag lässt sie's krachen. Ihr ganz besonderes Aroma verleiht ihr da voll wie rum. Da kommt sie ganz nach der Oma, die kam im Delirium um, zwischen Bongos, Maracas, Gitarren und drei Schlucken Rum, man bewusstlos sie fand, mit dem Cocktailshaker der Sonne in der Hand.